Schon fertig? Aufstehen. Natürlich mit einem kleinen Was immer Sie sagen, Doc. Em Onkel Doc. Ich beende die Sitzung. Ich komme sofort. Sind Sie wirklich sicher? Ja. Nein. Alles ist Denver. Ich weiß nicht, wie er. Natürlich. Ich verstehe. Sie haben eine Menge Ärger, Mister Miles. Wo liegt sein Problem? Die kommen Sie holen. Wer kommt mich holen? Assassinen. Hey, ich hatte nichts damit zu tun. Klingt, als würden sie eine Art Rettungsversuch starten. Schätze, Sie sind wichtiger, als Sie dachten. Mann, oh Mann, das wird ja immer noch abgefahrener hier. Das musste passieren. Wie meinen Sie das? Wie ein Heiliger. Der Kampf, den Ihr Vorfahr während des Dritten Kreuzzuges begann, er hat nie geendet. Und Sie werden von Templern festgehalten. Wittig ist ein Templer? Sie konnten es nicht wissen. Sie verbergen sich sehr gut. Aber um Ihre Frage zu beantworten, Wittig arbeitet für Sie. Wir alle. Abstergo ist Ihre Firma. Ich dachte, Templer wären alte Kerle mit komischen Hüten, die rumhocken, Bier trinken und Pläne schmieden, um mit Trollen und Zwergen die Weltherrschaft zu erringen. Nein. Außer dem Teil mit der Weltherrschaft, schätze ich. Sehen Sie, Desmond, es ist sehr kompliziert. Die Hälfte von dem, was man über die Templer sagt, stammt von verrückten Psychopathen, die Helme aus Alufolie tragen. Die andere Hälfte sind Halbwahrheiten, die die Templer selbst in die Welt gesetzt haben. Aber Sie sind die bösen Jungs, oder? Wenn ich eins gelernt habe, seit ich hier arbeite, dann, dass es so etwas nicht gibt. Alles ist relativ. Wie kann ich es Ihnen am besten erklären? Was Sie wollen, ist gut, aber die Art, wie Sie es umsetzen, ist böse. Wirklich böse. Was versuchen Sie denn zu tun? Lucy. Ja. Miss Stillman, ich muss mit Ihnen reden. Kommen Sie hoch. Sofort. Bin unterwegs. Tut mir leid, Desmond. Ich muss gehen. Sie sollten sich zur Ruhe legen. Die Antwort auf all Ihre Fragen liegt direkt vor Ihnen. Sie müssen nur wissen, wo Sie gucken müssen. Also kurz gesagt, die ganze Welt spinnt. Pass auf, sie macht sie aus dem Staub, gell? Wie schaut denn aus, schämst dich du? Baby, geh mit. Traust mir nicht? Bitte, Desmond. Ich bekomme Ärger, wenn ich nicht gehe. Und ich kann nicht gehen, solange Sie nicht auf Ihrem Zimmer sind. Warum nicht? Die vertraut mir nicht. Bei uns, ich bin im Zimmer. Kloppt das nicht? Mein Gott, ist die pingelig. Die nimmt's genau schön. Aber ja, ich hab den Code. Der sollt doch wieder auschecken. Von wem der Code war, weiß ich nicht, oder? Pass auf, gibt's da irgendwas Neues? Da komm ich höchstwahrscheinlich nicht raus, oder? Und es wurde zu meinem Gefängnis. Pass auf, da an der Sprechanlage geht nix. Am Laptop kann ich mich einhacken. Passwort. Scheiße. Ein Passwort hab ich keins. Woher krieg ich das? Das wird mir wahrscheinlich keiner zuflüstern. Geht da was? Aa nix. Komm ich da um rein? Ich weiß gar nicht. Und in meinem Zimmerlein? Interagieren mit dem Bett, gell? Pass auf. Irgendwelche Codes? Nix, oder? Nix versteckt. Draufgeschissen, geh ins Bett. Und am nächsten Morgen kam er wieder. Der Professor. Professor? Kein Schwanz do? Komisch. Also, er steht do hinten. Sauft genüsslich sein Kaffee. Die dumme Sau. Ich hab Sie schon vermisst, Doc. In den Animus. Hey, die für en Befehl tun. In den Animus. Sitz und mach Platz. Der behandelt mich wie en Köter, gell? Doktor, ich hau dich jetzt um. Interagieren kann ich zusammenschlagen. Aber beklauen, das spannt die dumme Nudel nick. Geht do was? Nix. Wart einmal. Vielleicht kann ich sie befummeln von hinten. Nick, gell? Kein Bleeder kummen. Legen Sie sich zurück. Wir erledigen den Rest. Badabum. In den Animus. Auf zu neuen Abenteuern. So, dann haben wir jetzt Sie schon die Erinnerung. Nummer 5, oder? Abschnitt 5. Wie wird's denn geben? Wollen wir das? Ist das alles, oder wie? Mehr Nummer? Los geht's, Mister Miles. Die Zeit drängt. Ja, Moment einmal. Weil auf Deutsch gesperrt, warum das? Fortsetzen. Benutzen Sie Konterangriffe, wenn Sie es mit mehreren Gegnern zu tun haben, um einen Vorteil Jetzt kriegen wir erstmal wieder eine Standpauke vom El Mualim. Redet ein, Altair. Ich hoffe, ihr seid wohl ausgeruht. Bereit für die restlichen Aufgaben? Das bin ich. Aber zuerst möchte ich mit euch reden. Ich habe Fragen. Dann fragt. Ich werde, so gut es geht, antworten. Der Händlerkönig von Damaskus brachte die Adligen um, die die Stadt regierten. Majd ad-Din in Jerusalem verbreitete Angst und Schrecken, um das Volk zu unterwerfen. Und mich dünkt, Wilhelm plante, Richard zu töten und Akkon mit seinen Mannen zu verteidigen. Diese Männer sollten ihre Führer unterstützen. Stattdessen betrogen sie sie. Was ich nicht verstehe, ist, warum? Ist die Antwort nicht offensichtlich? Die Templer wollen an die Macht. Wie ihr wohl bemerkt habt, wollten sie alle ihre Städte im Namen der Templer unterwerfen, damit die Templer selbst im Heiligen Land herrschen. Und bald darüber hinaus. Aber sie können ihre Ziele nicht erreichen. Warum nicht? Ihre Pläne sind abhängig vom Schatz der Templer, dem Eden-Splitter. Und den haben wir. Und ohne den Schatz können sie nicht auf Erfolg hoffen. Was ist dieser Schatz? Es ist die Versuchung. Es ist nur ein Stück Silber. Seht es an. Was soll ich denn sehen? Dieses Stück Silber hat Adam und Eva verbannt, hat Tauben in Schlangen verwandelt, das Rote Meer geteilt. Ares nutzte es, den Trojanischen Krieg zu beginnen. Und mit ihm hat ein armer Zimmermann Wasser in Wein verwandelt. Er erscheint recht schlicht für all die Macht, die ihr ihm zuschreibt. Wie funktioniert er? Wer ihn besitzt, kontrolliert die Herzen und Geister all derer, die ihn ansehen. Die ihn kosten, wie man sagt. Und Garniers Männer? Ein Experiment. Kräuter, die ähnliche Effekte hervorrufen, um sie auf den großen Moment vorzubereiten. Talal versorgte sie. Tamir rüstete sie. Sie haben sich auf etwas vorbereitet. Aber was? Krieg. Und die anderen, die Regenten der Städte, sie sollten ihr Volk versammeln, sie alle in Garniers Geschöpfe verwandeln. Die perfekten Bürger, perfekte Soldaten, eine perfekte Welt. Robert de Sable darf es niemals zurückbekommen. Solange er und seine Brüder leben, werden sie es versuchen. Dann müssen sie vernichtet werden. Das ist es, was ich euch auftrug. Es gibt zwei weitere Templer, die eurer Aufmerksamkeit bedürfen. Einer in Akkon, bekannt als Sibrand. Einer in Damaskus, genannt Jubair. Besucht unsere Verbindungsleute. Sie werden euch instruieren. Wie ihr wünscht. Und sputet euch. Zweifellos machen unsere vielen Erfolge Robert de Sable nervös. Seine Gefolgsleute werden alles daran setzen, euch zu entlarven. Sie wissen, dass ihr kommt, der Mann im weißen Umhang. Sie werden euch suchen. Sie werden mich nicht finden. Ich bin nur ein Halm im Kornfeld. Hier, mein Geschenk an euch. Für die gute Arbeit, die ihr leistet. Ein Geschenk. Was gibt denn das mal? Einen Fuchtler? Die Verteidigung durchbrechen. Könnte brauchbar sei, hätt ich gsagt. Herr Fuchtelmeister, wie schaut's denn aus? Der kann mir nicht sagen, wie das geht. Was tut er da? Mit dem Unsinn aufhören. Altair, mich dünkt, meine Schüler verstehen nicht ganz, was es heißt, eine Klinge zu führen. Vielleicht mögt ihr ihnen zeigen, was ihr wisst. Die Verteidigung durchbrechen. Wir brechen. Noch einen Schritt. Hab ich richtig geschleudert, schön. Wart einmal, lass mich aufstehen. Ja, mein Bruder. Da packen. Taste 0, was ist denn Taste 0? Die Taste 0. Ich hab keinen Plan, gell? Ich glaub, Taste 0 ist angreifen, oder? Ja gut, scheiß drauf. Ihr seid beschäftigt. Ich verstehe. Ich glaub, den Blödsinn brauch ich eh nicht. Wichtig ist, dass ich den schlag. Ihr seid beschäftigt. Ich verstehe. Beschäftigt? Konzentriert euch auf euer Ziel. Lasst euch nicht ablenken. Wir müssen nach Damaskus. Oder Akkon. Beziehungsweise beide. Und wir reisen doch direkt ins Büro, oder? Geht am schnellsten. Benutzen Sie die geretteten Gelehrten, um unbemerkt in bewachte Bereiche zu gelangen. Ey, pass auf, Bürochef. Ich hab gehört, du hast was für mich. Der Held von Damaskus. Tretet ein, verweilt und berichtet mir von euren Abenteuern. Bin der Schlächter von Damaskus. Ich fürchte, dazu fehlt mir die Zeit. Ah ja. Seid ihr nun zu wichtig für mich? Das ist es nicht. Nein, nein, natürlich nicht. Wie kann ich euch dienen? Al-Mualem befahl mir, das Leben eines gewissen Jubair zu beenden. Ah, Salah al-Dins führender Gelehrter. Eine wunderliche Wahl, wenn ihr mich fragt. Aber wer bin ich, um des Meisters Willen anzuzweifeln? Er wird seine Gründe haben. Dann kennt ihr also den Mann? Er war jüngst sehr beschäftigt. Er organisiert die Gelehrten und schickt sie raus, um zu predigen. Und was predigen sie? Licht und Feuer, Läuterung der Sünde, apokalyptischer Unfug, wenn ihr mich fragt. All das Geschwätz von wegen und einer neuen Welt. Was für eine neue Welt? Weiß nicht. Ich achte nicht auf das Gewäsch von Geisteskranken. Dafür habe ich viel zu viel zu tun. Nun gut. Ich mische mich unters Volk und sehe, was ich in Erfahrung bringen kann. Wo schlagt ihr vor, soll ich suchen? Südlich von hier sind eine Akademie und ein Wachturm. Dort solltet ihr fündig werden. Zudem gibt es ein Hospital im Osten, das ihr besuchen solltet. Ich beginne sofort. So voller Tatendrang. Ihr habt euch verändert. Zum Besseren, möchte ich hinzufügen. Zum Besseren verändert? Das glaub ich nicht. Eher zum Schlimmeren. Aber mein Weg führt mich nach Osten, hat er gemeint. Das heißt, wir reisen in den Osten. Mehr da hinten, oder? Hätt ich gesagt. Was denn? Ich komme. Und zwar flugs. لص حقير! سأقطع يديك جزاء ذلك! Pass auf, Türmchen. Der da vorne, oder was? Ja, das ist doch ein Templer. Jawohl. Ein Templer eliminiert. Wie ein echter Assassine. Ausnahmsweise. Pass auf, der Turm da. Hinauf. Sie handeln gegen den Willen Gottes. Und dafür müssen sie zahlen. Wo immer sie reisen, hinterlassen sie eine Schneise des Leids. Sie nennen es einen Kreuzzug. Der Pleitegeist sitzt schon mal, gell? Du schleichst dich gleich mal. Bin auch mit drauf. So, was spricht er? Spricht er was? Spricht gar nix. Geht schon wieder gut los. Ja, dann werd ich mal da umschauen, oder? Haben wir noch ein paar. Solang die ganze Nummer nicht wieder ausartet, wie das letzte Mal. Seht nur, was macht er da? So, seht, wie er springt. Dieb! Wie der letzte Depp. Dreckiger Dieb, ich werde dir die Hände abschlagen. Hier findet ihr alles, was ihr begehrt. Es gibt nichts, was ich nicht habe. Pass auf, die Türmchen. Alter, wie schaut aus, kommt du dafür? Ihr wagt es in meinem Beisein. So, klettert hoch hinaus. Das wird euch das Leben kosten. Du, geh weg, du. Nicht einmal is sie vollkackt. So, was spricht er da? Auch nicht mehr. Hat er gesagt Osten oder Westen? Geh du auf. Warum tut ihr mir das an? Was hab ich euch Kommt schon, tretet näher. Ein Fahndel? Nein, mach ich nicht um. Ich leide immer noch unter dem Fahnenkoller. Vom letzten Mal. Verflucht den englischen König und sein Heer von Ungläubigen. Sie handeln gegen den Willen Gottes. Und dafür müssen sie zahlen. Wo immer sie reiten, hinterlassen sie eine Schneise des Leids. Sie nennen es einen Kreuzzug. Ein Kreuzzug für was? Ignoranz? Grausamkeit? Wahnsinn? Pass auf, Alter, hier. Wie schaut du aus? Ziele? Nein. Oh Gott, nicht schon wieder. Er hat die Kraft gefunden, im Kampf für unsere glorreiche Meine Ziele. Welche do bi? Irgendwo san se, oder? Hätt ich gesacht. Ich weiß gar nimmer. War's im zwotten Teil besser? Mit de Ziele? Ja gut, kleiner Absturz, gell? Gehört dazu. Ab und zu mal. Warum tut er das wohl? Wer da drum wird gleich wieder rummault, oder? Wegen hin. Ja, Bruder, bin schon vorbei. Ich hab ja keinen Grund zu meckern. Schert euch davon. So, schert euch. Ihr seid hier nicht erwünscht. Geht. Wer ist das? Herausforderung? Kannst du vergessen. Ich glaub, dass er Faden hat. Kommt nicht näher. Eine Sarazenenflagge. War Ausnahme. Weil ich drüber gestolpert bin. So, was sprichst denn du? Die Lage besser, schon, gell? Genau bei ihm. Scheiße, ich hab's gewusst, gell? Ist er verrückt geworden? Verrückt! Ihr seid hier nicht Der Bayer ist verrückt. Geh du her. Weil ich verrückt bin. Schlechte Neuigkeiten, Bruder. Ich habe heute Morgen einen Templer getötet. Schlechte Neuigkeiten trifft dich gut. Nun, das ist wohl eher eine gute Neuigkeit. Ich habe sogar einen Brief bei ihm gefunden. Ich gab ihn Numair. Aber eurem Gesichtsausdruck nach zu urteilen, hat er ihn euch nicht übergeben. Nun dann geht. Sucht Numair und nehmt den Brief in Empfang. Bitte, was soll ich übergeben? Ich kotz gleich. Nein, geht nicht. Nur ein Gibt es einen Grund für diesen Schabernack? Aber er keine Fahnen, gell? Grad von A nach B. Zum Richter. Wobei. Könnte doch zum Problem werden. Noch lebt ihr eine Lüge, umgeben von falschen Der verdammte Narr hat doch den Verstand verloren. Ungläubigen, die Herrschaft über eure Seelen erringen wollten. Nur wenn diese Werke dem reinigenden Feuer übergeben werden, können sie einen Es ist euch nicht erlaubt, hier zu sein. Maul, bin schon fort. Bin ja grad auf der Durchreise. Schnell. Tretet jetzt zurück. Alter, du kennst dich aus. Altair, hier. Nehmt dies. Ich habe überall nach euch gesucht. Jetzt kann ich endlich zurück nach Masyaf. Zum letzten Mal habe ich meine Hilfe angeboten. Er hat mich gesucht, tschü. Ich bin zu mir gekommen. So, jetzt bin ich allerdings da unten. Mein Ziel war da hinten. Das bedeutet wieder da hinten, oder? Oder gibt's da auch was? Nicht, dass die Ziele da sind. Ihr habt nichts hier zu suchen. Geht. So, der wird präsentieren. Der Pfeifsimulator. Halt! Geh, du Bauer, bevor ich mich vergesse. Pfeift überall, gell? Egal, wo du hingehst. Was sprach er dort oben?